drum control ist glaube ich die nummer wo man am wenigsten zu sagen muss die strahlt einfach pure lebensfreude aus das war im studio mit einer der lustigsten momente weil es einfach ja die nummer ist nicht zum großen nachdenken ist es glaubt jeder hat diese situation im leben einfach einen guten tag die sonne scheint und man lässt sich irgendwie vom rhythmus des alltags einfach gehen und da finde ich ganz cool dass wir rafael cortez für diesen song gewinnen konnten einen grandiosen spanischen gitarristen und der hat dem ganzen noch mal irgendwie den pep am ende gegeben und ja bei drum control ist es einfach wichtig strahlen und tanzen lebensfreude bis zum nächsten mal Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020